Herzenssach. Manche Dinge in Leben sind einfach a Herzenssach. Vielleicht kennst du des noch, des Gefühl von der Kindheit. Leicht, frei, ganz bei dir. Und dann, mit dem Aufwachsen, kommen Einflüsse von außen. Man passt sich an, man stellt sich selber ein bissel zurück. Und wenn's drauf ankommt, steht man oft allein da. Keiner hört so richtig zu. Und das innere Gefühl wird leiser, Zweifel kommen. Wie ein Kreis, der sich immer wieder dreht. Ich kann dir nur von mir sagen. Durch die Achtsamkeit zu mir selber ist viel leichter geworden. Nicht von heut auf morgen, aber Schritt für Schritt. Bin ich ruhiger geworden, mein Blick ist weiter geworden. Und genau deshalb gebe ich das weiter, weil ich weiß, wie sich das anfühlt. Wenn sich ganz von selber eine Tür öffnet und du merkst, da verändert sich was. Drum acht auf dich. Das ist nicht nur ein Wort, das ist ein schönes Gefühl. Das dich tragt. Und wenn du damit anfängst, wirst du es selber erleben, wie dich das tragt. Schön, dass es dich gibt. Und achte auf dich. Pfiat dich.